komm ins Gerichtssaal mit Zahnstocher, fick Oliver Kahns Tochter ganz locker. Ich schlag Ordnungsbeamte, in Ordnung du Schlampe. Warte mal, bist du nicht vom George Bush die Tante? Ich geb ihr 10 Euro, sie will blasen. Sie fragt, bist du Kurd? Und nein, der Bruder vom Bin Laden. Ich fälsch kofferweise Dollarscheine, ich chill an der Rockermeile. Mama locker kleiner. Sandy ist auf Koks, ich bang sie im Schlauchboot. Mach dein Handy lautlos, wenn ich Penis raushol. Wartet mal,